Die Handelsabkommen TTIP mit den USA und CETA mit Kanada sind in der Öffentlichkeit sehr umstritten. Hunderttausende gingen im vergangenen Herbst in Berlin auf die Straße, 90.000 beim Obama-Besuch in Hannover. Ein Aktionsbündnis aus Campact, Foodwatch und Mehr Demokratie initiiert nun eine Bürgerverfassungsklage gegen das unter dem Kürzel CETA bekannt gewordene Handelsabkommen zwischen der EU und Kanada. CETA ist TTIP durch die Hintertür. CETA schwächt wie TTIP auch den Verbraucher-, Umwelt- und Gesundheitsschutz. Alles, was wir bei CETA jetzt vereinbaren, dahinter können wir mit TTIP nicht zurückfallen. CETA ist auch deshalb problematisch, weil viele amerikanische Unternehmen werden über ihre kanadischen Tochtergesellschaften auf den europäischen Markt kommen. Es ist unheimlich wichtig, CETA jetzt zu verhindern. Dennoch solle nach Plänen der Europäischen Union das Abkommen bereits vorläufig in Kraft treten, ohne dass der Bundestag und die Parlamente in anderen EU-Staaten darüber abgestimmt haben. Das kritisieren die drei Nichtregierungsorganisationen heute auf einer gemeinsamen Pressekonferenz in Berlin. Der CETA-Vertrag sowie dessen vorläufige Anwendung seien mit dem Grundgesetz unvereinbar. Der Vertrag gilt als Blaupause für das TTIP-Abkommen mit den USA. Unsere Verfassungsordnung sieht aus gutem Grund intensive Mitwirkungsrechte der Bürgerinnen und Bürger, aber auch der Parlamente vor, der Parlamente der Länder, aber auch des Deutschen Bundestages. Und diese Mitwirkungsrechte werden durch CETA massiv beeinträchtigt, um nicht zu sagen verletzt. Jeder kann die Verfassungsklage ganz einfach selber unterstützen. Dazu geht man einfach auf die Internetseite www.ceta-verfassungsbeschwerde.de, gibt da seinen Namen und seine Adresse in ein Formular ein, bekommt ein PDF, druckt es aus, unterschreibt es, tut es in Briefumschlag, Briefmarke, fertig ist die Sache. Über den Sommer sucht das Aktionsbündnis zahlreiche Unterstützer für die Klage. Sie soll im Herbst diesen Jahres beim Bundesverfassungsgericht eingereicht werden.